In mir wartet eine Welt, entdeckt zu werden. Seid mir willkommen, Wanderer, doch nur zu schauen, nicht als garstiger Tyrann dies zu regieren, das frohen Mut sich biete. Goldfließend Felder, Weiden, Frühlingsgrün, umrahmt von Bergen, deren Gipfel in die Wolken stechen, daheine Vögel, leise Melodien und neblig Auen, geheimnisvoll und schön. Und hier und da auch Menschen, Gäste meist, bisweilen Siedler oder festverwachsen, mit Tönernbeinen tief im Grund der Erde, sodass ein Teil der Landschaft schon sie sind. Es gibt Besucher hier, die nicht von dieser Welt, wenngleich die Körper zu ihr doch gehören. Musik erklingt in den Orangengassen der großen Stadt, die nur aus Sand gebaut, die mitten in der öden Wüste von blauem Himmel überspannt. Hier findet mich, wer nur die Bilder schaute, die mich durch Jahre führten, als den Weg zu meinem Meister ich noch suchte. Er war der Erste nur, den ich erwählt. Es luken frech aus diesen schwarzen Fensterlöchern, die Formen reiner Abstraktion, die geometrisch ausgemessen verschlüsselten den wahren Sinn des Bildes. Nach vielen Jahren kehrte in die fremde ich heim, doch nur für kurze Zeit, denn Bilder schaffen sich nicht von alleine und meine Pinsel eingetrocknet sind. Doch immer noch hört man die Töne, die kein Ohr je zu zählen weiß, mehr Sprachen als in Babels Straßen, und immer noch sind unerfüllt sie alle. Ich selbst begann sie zu ergänzen. Ich hörte zu mit offenem Herz, bis Symphonien klangen aus dem Hause, das sich erbaut aus Noten und Orchester. Platz ist in dieser Welt genug, für hundert und für tausend Götter, doch nicht ein Stein wird ausgehauen, zu bauen für sie einen Tempel. Paläste sucht man hier vergebens, die Überquellen mit Gold statt Leben. Sucht ihr den Fels, ihr werdet euch dran stoßen. Nein, Kies bin ich, fest und doch flexibel. Des Abends ziehen düstere Wolken auf und bringen mit sich alle Schwere dieser Welt. Die hohen Berge werfen lange Schatten, in dichten Wäldern lauern dunkle Schrecken. Doch wird nicht nach dem stärksten Regen das Leben umso schöner blühen? Es bricht aus regennasser Erde, gedüngt vom Tode, neues Leben. In meiner Welt warte ich, entdeckt zu werden. Seid mir willkommen, Suchende.